Leute, ihr könnt mir nicht sagen, dass Mobben nicht schlimm ist. 40 Jahren ein Mann in eine 3 Meter tiefe Grube geschubst. 5- bis 4-jährige ältere Männer haben ihn angespuckt und haben gesagt, du sollst verrecken. Hätte ein älterer Mann ihn nicht gefunden, wäre er da verreckt und vor 40 Jahren gestorben, lag 4 Tage im Koma und hatte Angst, es seinen Eltern anzuvertrauen. Amanda, 15-Jährige, wegen Belästigung und Erpressung tot, nahm sich das Leben, Selbstmord. Über 20% der Menschen nehmen Kinder sich das Leben, weil sie gemobbt werden und es nicht mehr auf dieser Welt aushalten. Ungefähr 15.000 Menschen jedes Jahr. Spotlighter löschen ihren Account mit 40.000 Followern, weil sie von Hate-Kommentaren runtergemacht werden. Also hört auf mit dieser Scheiße und denkt nicht, dass das lustig ist.